Jassi, mein lieber Freund. Guter Mensch, super Torwart. Jassi, du alter Fliegenfänger. Ein Anstrecht-Legende. Du kannst stolz sein. So ist es soweit und du beendest deine Karriere. Fejcic hielt, was er halten konnte. Er ist immer ein Spieler, der absolute Leidenschaft gezeigt hat. Mit wahnsinnig viel Ehrgeiz und für das ganze Team ein absoluter Leader. Er war talentiert damals und er hat sich super weiterentwickelt. Und er hat ja eine lange Karriere jetzt auch im Tor machen können. Das war seine Riesenmöglichkeit, aber Fejcic nicht zu übertrieben. Hey Jassi, wir wünschen dir alles Gute zum Karriereende. Ja, mir war es eine Ehre, mit dir zusammengespielt zu haben. Im neuen Leben alles, alles Gute. Du wirst für immer in meinem Herz sein. Ich liebe dich, das weißt du. Und ich wünsche dir für den nächsten Schritt alles, alles Gute. Nur das Beste, mein Freund. toilets toilets eben im Um items resources im